als die Menge der himmlischen Heerscharen über den Feldern von Bethlehem jubelten. Ehre sei Gott in der Höhe und Friede auf Erden unter den Menschen, hörte ein kleiner Engel plötzlich zu singen auf. Die Sänger neben ihn stutzten und setzten ebenfalls aus. Das Schweigen pflanzte sich rasch fort und hätte beinahe den ganzen Chor ins Schwanken gebracht, wenn nicht einige unbeirrbare Großengel mit kräftigen Stimmen den Zusammenbruch des Gesanges verhindert hätten. Einer von ihnen ging dem gefährdeten Schweigen nach. Warum willst du nicht singen? Ich wollte ja singen. Ich habe gesungen. Bis zum Ehre sei Gott in der Höhe. Aber als dann das mit dem Frieden auf Erde unter den Menschen kam, konnte ich nicht weiter singen. Auf einmal sah ich die vielen römischen Soldaten in diesem Land und in allen Ländern. Überall verbreiteten sie Krieg und Schrecken, bringen Junge und Alte um und nennen das römischen Frieden. Und auch sonst herrschen Streit und Gewalt, fliegen Fäuste und böse Worte zwischen den Menschen und regiert die Bitterkeit gegen Andersdenkende. Es ist nicht wahr, dass Friede auf Erde unter den Menschen ist. Und ich singe nicht über meine Überzeugung. Und er zeigte ein trotziges Gesicht. Einige seiner jüngeren Nachbarn riefen laut Beifall. Hey, wow! Schweig, viel mehr, singt! Rief der große Engel ihnen zu und nahm den jungen Rebellen zur Seite. Du verstehst nicht, was in dieser Nacht in Bethlehem geschehen ist und willst die Not der ganzen Welt verstehen? Der kleine Engel verteidigte sich. Ich behaupte nicht, alles zu verstehen, aber ich merke doch den Unterschied zwischen dem, was wir singen, und dem, was auf Erden ist. Der Unterschied ist für mein Empfinden zu groß und ich halte diese Spannung nicht länger aus. Der große Engel schaute ihn lange schweigend an. Gut, du leidest am Zwiespalt zwischen Himmel und Erde. So wisse denn, dass in dieser Nacht eben dieser Zwiespalt überbrückt wurde. Dieses Kind, das geboren wurde, soll unseren Frieden in der Welt bringen. Deshalb singen wir, auch wenn die Menschen dieses Geheimnis noch nicht hören und verstehen. Wenn es so ist, singe ich gern weiter. Du wirst nicht mitsingen. Du wirst von heute an den Frieden Gottes und dieses Kindes zu den Menschen tragen. Tag und Nacht wirst du unterwegs sein. Du sollst an ihre Häuser pochen und ihnen die Sehnsucht nach ihm in die Herzen legen. Du musst bei ihren mühsamen und langwierigen Verhandlungen dabei sein und mitten ins Gewirr der Meinungen und Drohungen deine Gedanken fallen lassen. Sie werden dir die Tür weisen, aber du wirst auf der Schwelle sitzen bleiben und hartnäckig warten. Du musst die Unschuldigen unter deine Flügel nehmen und ihr Geschrei an uns weiterleiten. Du wirst nicht mitzusingen haben. Du wirst viel weinen und klagen müssen. Der kleine Engel war unter diesen Worten zuerst noch kleiner, dann aber größer und größer geworden, ohne dass er es selber merkte. Er wollte sich gegen diese schwere Aufgabe auflehnen. Aber der andere Engel sagte, du hast es so gewollt und nun geh, unser Gesang wird dich begleiten, damit du nie vergisst, dass der Friede in dieser Nacht zur Welt gekommen ist. Der Engel des Friedens aber ging in die weite Welt und begann zu wirken. Angefochten und immer neu verwundet, tut er seither seinen Dienst und sorgt dafür, dass die Sehnsucht nach dem Frieden nie mehr verschwindet, sondern wächst, dass die Menschen beunruhigt und dazu antreibt, Frieden zu suchen und zu schaffen. Wer sich ihm öffnet und ihm hilft, hört plötzlich wie von ferne einen Gesang, der ihn ermutigt, das Werk des Friedens unter den Menschen weiterzuführen.